Ja, hi Leute, schön, dass ihr wieder dabei seid. Also heute im Video möchte ich erstmal damit anfangen, die Lücken aus Video eins und Video 2 zu schließen. Ja, ich habe mir die Videos angeguckt und habe gemerkt, du hast nicht so wirklich alles zu allen Sachen gesagt. Da möchte ich einfach nur noch mal ein bisschen was nachtragen. Und danach gehe ich tatsächlich aufs Treffen ein, muss es aber ein bisschen so mit dem gewünschten Trainingsplan in Verbindung bringen, weil ich gemerkt habe, nur übers Treffen zu sprechen, das bringt nicht viel. Ich kann schlecht sagen, wie ich euch speziell helfen kann für die Triple 19 oder Triple 20. Da gibt es, wie gesagt, keinen Einweg nach Rom und werde es halt zusammen mit dem Trainingsplan vorstellen. Viel zum Trainingsplan habe ich jetzt nicht. Es gibt ganz verschiedene Spiele, die man machen kann, Übungen, die man machen kann. Es gibt auch neue Sachen, die man sich ausdenken kann. Aber das erzähle ich dann später. Also wir fangen an mit den Lücken zu schließen. Bei Video eins habe ich vergessen, über die Nachteile zu sprechen bei meiner Position, die ich spiele. Wahrscheinlich, weil ich das immer gerne selber verdränge. Ähm, also Situation war, ich stehe im 90-Grad-Winkel zur Abwurflinie und möchte werfen. Der Nachteil, der dabei entsteht, ist, mein Arm kann sich frei bewegen durch die Schulter. Das ist der Nachteil. Das heißt, wenn man sich nicht genau darauf konzentriert, aufs Zielen und aufs Werfen, dann kommt es tatsächlich vor, dass ich vielleicht mal den Arm mehr nach links mache, mehr mal nach rechts mache und dann treffe ich auch eher die 5 und die 1. Vorteil sage ich vielleicht auch nochmal. Der Vorteil war, ich stehe gerade zum Board, ich habe eine natürliche Haltung, ich muss meinen Kopf nicht drehen, ich muss den Oberkörper nicht drehen, ich muss mit der Schulter nicht rumhantieren. Also, weil auf Position eins dieser feste Griff auch gerne mal zur Überdehnung führt. Und das soweit dazu, dass ihr auch tatsächlich ein volles Bild der verschiedenen Positionen habt. In Video 2 habe ich dann gesagt, durch diese Wurfbewegung, die ihr gerade habt, diese normale Wurfbewegung, fällt es euch ziemlich einfach, diese äußeren Doppel hier zu treffen und auch eventuell die Triple, wenn ihr richtig zielt. Was ich weniger gesagt habe, wie ist es denn, wenn ich hier waagrecht werfen muss? Aber tatsächlich wird es Inhalt von heute sein, gerade auch speziell fürs Treffen, weil es hier dabei mehr darum geht, dass die Kraft konstant bleibt. Weil wenn ihr immer gerade werfen wollt, dann müsst ihr tatsächlich immer den gleichen Kraftwert quasi im Arm erreichen. Dann schafft ihr nämlich auch diese waagrechten Teile, die horizontalen Linien. Ja, und natürlich ist es dann, wenn man merkt, was ist, wenn ich was dazwischen werfen will, ist es einfach diese Kombination aus Kraft und Richtung. Das heißt, hier muss ich die Richtung ändern nach links, aber man muss auch weniger Kraft. Genauso ist es dann nach rechts. Das spiegelt sich dann immer jeweils über die Achsen. Ist jetzt nicht gerade viel Neues, aber ich wollte es einfach nur nochmal dazu gesagt haben, damit es nicht irgendwie verloren geht. Dass man sich das auch einfach mal bewusst macht, dass ich natürlich dann auch weniger Kraft einsetzen muss. Und es sind dann die verschiedenen Kombinationen aus Richtung, Wurf und Kraft. So, dann geht es ums Treffen heute. Schwerpunkt beim Treffen ist die Technik zu haben. Eine Technik zu finden. Und wie ich schon gesagt habe, hängt es auch ganz viel mit Training zusammen, eine Technik zu finden. Deswegen werde ich das jetzt irgendwie zusammenbringen, versuche es zu verbinden. Und da ihr ja auch eine Art Trainingsplan haben wolltet, fange ich das auch als Anfänger an. Das heißt, ich habe vielleicht erst einmal gespielt, vielleicht erst zweimal gespielt, vielleicht einfach nur so und habe nichts getroffen. Das erste Ziel, das ihr euch setzen müsst, ist
dreimal die 19 zu treffen. Ihr spielt so lange auf die 19, bis ihr es geschafft habt, sie mehrmals und regelmäßig konstant zu treffen. Warum die 19? Ich kann auch direkt auf der 20 anfangen. Ja, kann man machen, aber ich stelle mir das immer vor, ich habe in der Mannschaft direkt angefangen. In der Mannschaft ist es gut, in den Spielen so viele Punkte wie möglich zu erreichen, auch wenn man erst Anfänger ist. Und das erfüllt man tatsächlich am besten, wenn man auf der 19 anfängt. Denn man sieht hier ganz leicht 7, 19 und 3, also mit einer gewissen Streuung einberechnet. Man kann auch noch diese 5 Felder nehmen, ist man immer noch höher. Also im Beispiel direkt diese 3 Felder zusammen, 29 Punkte. Wenn man auf der 20 anfängt und die 3 Felder nimmt, hat man 26 Punkte. Das heißt, es ist schon ein Unterschied von 3 Punkten. Wenn man das jetzt als Anfänger spielt, man sicher auf 301, spielt man bestimmt 8, 9, 10 Runden. Da macht es schon ganz schön viel aus. Dann sind es 3 Runden pro Runde im besten Fall. Das macht auf jeden Fall 30 Punkte Unterschied. Das kann schon darum gehen, auf einer Finish-Zahl zu stehen und nicht. Ja, tatsächlich gibt es dann auch einen Zeitpunkt, an dem man auf die 20 wechseln kann. Das kann man an Bord ziemlich gut begründen, denn wenn ihr zweimal die 19 trefft und einmal das umliegende Feld, habt ihr genauso viele Punkte, wenn ihr zweimal die 20 trefft und die 5 oder die 1 trefft. Im einen Fall habt ihr die 41 mit der 1 und der 3, im anderen Fall habt ihr die 45 mit der 5 und der 7. Was daran aber die Schwierigkeit ist, oder auch vielmehr das Blöde, man geht dann davon aus, wenn man von der 19 auf die 20 wechselt, dass man die 20 genauso gut trifft wie die 19. Das heißt, wenn ich sage, ihr trefft zweimal die 19 und zweimal die 20, gehe ich automatisch davon aus, ihr trefft auch zweimal die 20. Kann gut sein, weil ihr schon Übungen im Zielen und im Treffen habt. In der Wurfbewegung habt ihr schon eine Routine drin. Aber es kann halt immer noch die Schwierigkeit sein, ich komme nicht so nach oben, weil ich so gewohnt bin, so wenig Kraft einzusetzen, dass ich immer nur nach unten werfe. Das heißt, da muss auf jeden Fall eine Trainingseinheit dazu, wenn ihr wechseln wollt. Dazu gibt es eine Sache, die hat mich angetrieben, hat mir geholfen. Ich habe am Anfang auch sehr lange auf die 19 gespielt. Ich glaube bis vor 4 Jahren sogar. Und hatte dann keine Lust mehr, weil ich gemerkt habe, die Leute, mit denen ich jetzt zu tun habe, spielen alle auf der 20. Da kannst du nicht auf der 19 rumgurken. Also bin ich auf die 20 gegangen und habe angefangen, die 20 zu trainieren. Und habe gemerkt, okay, du musst dich jetzt auf was Neues einstellen. Das ist auch ganz wichtig beim Training. Ihr müsst Vertrauen für Veränderungen haben. Ihr dürft euch nie auf was festsetzen. Ihr müsst Vertrauen darauf haben, irgendwas zu verändern und verändern zu können. Und das müsst ihr einfach mal ausprobieren, auch mal über eine längere Zeit, über einen längeren Zeitraum. Und dann sieht man tatsächlich, ob es was bringt oder nicht. Das ist ganz wichtig. Also Vertrauen auf was Neues. Ich vertraue jetzt darauf, ich mache jetzt all mein Wissen, was ich quasi auf der 19 hatte, um die Triple 19 und 19 zu treffen, setze ich jetzt mal beiseite und fange auf der 20 bei 0 an. Und werf. Natürlich läuft es am Anfang nicht sehr gut und ist schwer. Aber es gibt Methoden und Mittel und wenn man sich daran hält, was ich in Video 1 und 2 gesagt habe, dann ist es keine große Schwierigkeit. Und was ihr dann machen könnt, ist einfach mitzuzählen. Vielleicht habt ihr direkt 3-mal getroffen und dann seid ihr in der nächsten Runde und dann trefft ihr vielleicht nur noch einmal und dann die 5. Habt ihr sie schon 4-mal hintereinander getroffen. Dann fangt ihr wieder bei 0 an. Fange ich wieder bei 0 an, treffe vielleicht nur 2-mal, macht ja nichts. Treffe vielleicht dann gar nicht mehr 4-mal, macht ja nichts. Für einen Tag, für 2 Tage, für eine Woche, macht nichts. Aber irgendwann kommt der Zeitpunkt, wenn ihr so weitermacht. Irgendwann habt ihr sie 5-mal, irgendwann habt ihr sie 6-mal, irgendwann habt ihr sie 10-mal. Und das ist der Beweis dafür, dass das Training was bringt, dass ihr Erfolg habt, dass es was bringt, dass ihr tatsächlich besser werdet. Und damit kommt die Routine.
Und das könnt ihr euch auch aufschreiben. Schreibt, macht euch einen Plan. Dann und dann habe ich so viel getroffen, dann und dann habe ich so viel getroffen. Und dann seht ihr, wie der Erfolg wächst, wie es kommt, wie ihr das Gefühl bekommt. Und je öfter ihr trefft, wenn ihr es tatsächlich mal so 15 Mal habt, das heißt, ihr habt es 5 Runden hintereinander konstant die 20 getroffen, was schon echt viel ist, dann kommen irgendwann auch automatisch die Triple 20er. Und diese Art Training, das kann man auf jede Zahl übertragen. Egal, ob es die 20 ist, die 19, die 18, die 14 oder Doppel oder Triple. Man kann es machen, genau so. Und wenn man das schon eine Zeit lang gemacht hat, dieses konstante Treffen, dann muss man feinfühliger werden. Und dann muss man auch ein bisschen mehr analysieren, als bisher war. Dann muss man quasi schon vorm Werfen wissen oder sich dafür bereit machen, wenn ich jetzt die Triple 20 treffe, dann muss ich wissen, wie habe ich geworfen, wie habe ich mich konzentriert, wie waren meine Bewegungen, wie war mein Stand. Das muss ich dann wissen. Denn wenn ich das wiederholen kann, dann entwickle ich eine Technik dafür, wie ich die Triple 20 treffe. Das muss man wiederholen im Training immer und immer wieder. Jetzt ist die Frage, wie trainiere ich überhaupt? Was mache ich da am besten? Viele von euch spielen wahrscheinlich in der Mannschaft, viele auch nicht. Viele machen es vielleicht nur aus Spaß, gucken sich das Video an, hier aus Spaß, weil sie einfach nur besser werden wollen, weil sie vielleicht einen Kumpel endlich besiegen wollen, weil sie ein Wetter am Laufen haben. Kann alles Mögliche sein. Aber ihr müsst 60-70% alleine trainieren und nur 30-40% tatsächlich mit einem Partner oder in der Mannschaft oder irgendwie mit jemand anderem. Denn wenn ihr zu viel zu zweit oder in der Mannschaft trainiert, dann kommt irgendwann das Gefühl auf, ich bin gerade in einer schlechten Phase, das läuft schon seit Wochen, es läuft einfach nicht mehr. Und das ist ja eher negativ, das ist ja gerade etwas, was langfristiger werden kann, was euch aber nicht so richtig die Motivation mehr liefert, sondern nur noch Frustration. Deswegen ist es wichtig, euch auch mal aus dieser Gruppe rauszunehmen, alleine zu trainieren, denn ihr müsst an euch arbeiten, ihr müsst an eurem Wurf arbeiten. Ihr wollt ja besser werden. Und besser werde ich nicht, indem ich mich einmal die Woche oder zweimal die Woche jedes Mal nur mit einer Person vergleiche oder mit 2 Personen oder sonst was. Dadurch werde ich nicht besser. Ich gewöhne mich an den Partner, ich gewöhne mich an eine vertraute Situation mit einem anderen Menschen. Das ist völlig weg von der Situation in einem Spiel, wenn ich gegen einen Fremden spiele oder in einem Turnier oder sonst was. Deswegen ist es wichtig, alleine zu trainieren, um sich die Technik anzueignen, um seine eigenen Fehler zu finden, um daran zu arbeiten, um Sachen zu ändern, also wieder Vertrauen auf Veränderung. Und dann das, was man erreicht hat im Training, wenn man sich einen Plan gemacht hat und gesehen hat, okay, das habe ich jetzt geschafft, dann kann man damit in eine Situation gehen und sagen, ich will jetzt mal gegen dich spielen, und dann wendet man das an. Dann wendet man das an, was man alleine gelernt hat, was man alleine trainiert hat und versucht's. Ist dann wieder eine andere Situation. Am Anfang ist es ungewohnt. Am Anfang läuft es auch nicht so. Am Anfang ist es, da denkt man sich, für was habe ich denn trainiert, für was habe ich das denn gemacht, aber erinnert euch bei diesem Training dann an euer eigenes Training. Macht alles genau so. Wenn es nicht passt, kommt immer zurück, immer auf Null und sagt, ich mache jetzt mal genau das wieder und wieder, was ich im Training bei mir allein gemacht habe. Und irgendwann kommt's. Und dann seid ihr drin und dann kommt auch der Tunneleffekt kennt wahrscheinlich jeder. Nicht aus der Physik, sondern tatsächlich, ich spiele wie im Tunnel. Ich bin so konzentriert, das kommt von alleine. Das kommt dann auch wirklich von alleine. Aber dazu muss man bereit sein und dazu muss man sich runterfahren und ruhig bleiben und darauf vertrauen, was im Training war.
Deswegen ist es wichtig, alleine zu trainieren. Denn dann habt ihr eine Basis für euch selber. Und das könnt ihr dann trainieren mit einem Trainingspartner, dann kommen vielleicht auch Spiele in der Mannschaft, dann könnt ihr das alles immer neu anwenden, dann kriegt ihr neue Erfahrungen und auch in Turnieren genauso. Wobei ich Turniere erst empfehlen würde, wenn es bei Auswärtsspielen oder auch zu Hause gegen andere Mannschaften dann auch wirklich schon geklappt hat. Ja, so, wie tatsächlich das Treffen dann aussieht, habe ich euch in Video 1 und Video 2 eigentlich schon gesagt. Ihr müsst ruhig bleiben, das ist also auch genau das, was ich eben gesagt habe mit dem, bin bei einem Trainingspartner und ich muss mich zurück in mein Training holen in dieser Situation. Das heißt, ich muss ruhig werden, ich muss auf Null zurückkommen, das hört sich jetzt alles so vorgeschrieben an mit diesem ganzen Müssen, aber das sind so Situationen, die muss man erkennen, die müsst ihr selber erkennen. Und gerade beim Training ist es wichtig, verschiedene Sachen zu machen. Ich empfehle euch im Training nicht länger als 20 Minuten an einem Spiel zu hängen. Also ich meine, ihr könnt Splitscore spielen, aber nicht länger als 20 Minuten. Ihr könnt es von mir aus 3 oder 4 Mal spielen, aber nicht länger als 20 Minuten. Denn wenn ihr das die ganze Zeit spielt, dann läuft es vielleicht mal gut, dann läuft es vielleicht mal schlecht, dann läuft es vielleicht mal noch schlechter und dann ist die Frustration groß. Und die Chance, dass es dann wieder besser wird, ist ziemlich klein. Deswegen macht dann Cut nach 20 Minuten. Ob es gut oder schlecht läuft, ist ja egal. Wenn es gut läuft, könnt ihr einen Haken dran machen. Wenn es schlecht läuft, dann sagt ihr, okay, ich mache ein Kreuz dran, es lief nicht gut. Aber dann könnt ihr euch einer anderen Aufgabe widmen, einem neuen Spiel, einer neuen Herausforderung. Und vielleicht läuft die besser. Und wenn die besser läuft, ist es natürlich besser. Dann ist das erste Spiel dann das Splitscore abgehackt. Dann könnt ihr auch vielleicht irgendwie sagen, okay, das neue Spiel, das lief jetzt besser, von mir aus Cricket oder sonst irgendwas. Das lief jetzt gut. Splitscore lief nicht gut. Kann man sagen, es gleicht sich aus. Oder man sagt tatsächlich, okay, dann muss ich jetzt an Splitscore arbeiten. Wenn der Cricket läuft, kann der Splitscore auch nicht so besonders schwieriger sein. Und da ist es wichtig, sich verschiedene Aufgaben, Ziele und auch Spiele sich vorzunehmen. Und da empfehle ich wirklich nicht länger als 15 bis 20 Minuten an einer Sache dran zu bleiben und tatsächlich auch 3 bis 5 verschiedene Sachen zu machen. So, was man dann machen kann, ist ganz unterschiedlich. Ich spiele ganz gerne mit meinem Trainingspartner 170er Finish. Das heißt, ihr fangt automatisch, also auf Steel Dart fangt ihr automatisch auf 170 an und versucht zu zweit die 170 zu checken. Dann trifft einer 81, bleiben 89 übrig, dann versucht der andere die 89 zu checken. Also immer 170 auf 0 bringen zu zweit. Was auch oft geht, sind eigene Spiele zu entwickeln. Ich spiele auch in der EDAT-Mannschaft und da habe ich auch das Meisterspiel reingebracht. Ja, das heißt, erstmal sind alle gleich vom Status her, wer wird der Meister? Und dann gibt es das Spiel also es gibt die Normalen und es gibt den Meister. Die Normalen, wenn ein Normaler alle anderen Normalen, das hört sich blöd an, aber es ist so, besiegt hat, ist er als erstes der Meister. So, ein Meister darf nur herausgefordert werden von einem Normalen, wenn dieser Normale einen anderen Normalen zusätzlich besiegt hat. Das heißt, ich bin ein Normaler, ich besiege jetzt einen anderen, dann darf ich den Meister herausfordern. Und das bringt ganz viel Motivation mit sich, auch in der Mannschaft. Jetzt wollen natürlich alle diesen Meistertitel haben. Jeder will immer der Beste sein. Jeder will der Beste in der Mannschaft sein. Das erweckt Ehrgeiz in jedem Spieler. Ich weiß nicht, wir spielen das so oft und eine Herausforderung kommt nach der anderen, weil immer einer sagt, okay, ich spiele jetzt gegen dich, ich habe gewonnen, ich spiele gegen dich. Das macht richtig Bock dann auch in der Mannschaft. Vielleicht
glaube, in der Mannschaft Training und Spiele gibt es genügend. Vielleicht sage ich vielleicht mehr zum Training alleine. Wenn ich trainiere, gehe ich fast hauptsächlich nur auf die 20. Ich versuche meine Technik anzuwenden, jedes Mal aufs Neue, jeden Tag. Es ist auch wichtig, gerade direkt am Anfang sofort mit dieser Technik anzufangen, denn es bringt die Fähigkeit mit sich, kalt, uneingespielt, unaufgewärmt das Spiel sofort gut starten zu können. Dann gibt es einfach auch so Angehensweise. Ich versuche dreimal Triple 16 zu treffen. Ich will dreimal Doppel 18 treffen. Ich will dreimal Tops treffen. Ich nehme mir verschiedene Zahlen vor, zu checken. Zahlen. Ich fange an bei 41. Ich will jetzt 41 checken. Habe ich das gemacht, mache ich 42. Habe ich die 42, mache ich die 43. Habe ich die 43, habe ich die 44. Und so weiter. Das könnt ihr machen von 40 bis 60. Das könnt ihr dann später machen von 60 bis 80. Das könnt ihr später machen von 80 bis 100, von 100 bis 120. Das mache ich oft, macht mir auch viel Spaß. Ihr habt das eine Bild auf Instagram von den 115 Punkten, wo ich schon, das war mein erster Versuch und es hat direkt funktioniert. Das hat mich auch schon ein bisschen von mir selber überrascht. Vor allem auch, weil Doppel 19 wird gar nicht so oft gespielt. Ich kenne viele, die auf der 19 spielen, aber Doppel 19 ist immer so eine Zahl, die birgt so eine Gefahr mit sich. Ich merke auch, viele spielen am Ende auf Doppel 2, aber Doppel 7 wird nie gerne gespielt. Obwohl es im Prinzip, es ist die gleiche Höhe. Es ist sogar die bevorzugte Seite, die man spielt, aber man spielt lieber auf Doppel 2 als auf Doppel 7. Man sieht nämlich immer die Leute von 14 auf 4 stellen, über 10 oder 6. Dass man dann auf die 8 vielleicht auch mit der 6 kommt und dann runter auf die 2 wieder. Ja, also das sind Trainingsspiele, die man alleine machen kann. Es gibt auch eine Software, die heißt No Zero One, also niemand. Und da habt ihr für SteelDart habt ihr eine Software, die euch einen Gegenspieler simuliert. Auf verschiedenen Levels, von 1 bis 10 glaube ich geht es. Und da habt ihr auch eine gute Möglichkeit, auch ein bisschen so ein Spiel zu simulieren. Auch wenn ihr in vertrauter Umgebung zu Hause seid oder sonst wo trainiert, ist es eine gute Möglichkeit, auch mal sowas zu simulieren und öfters durchzuspielen. Ja. Dann, wenn ihr diese Technik gefunden habt, es gilt darum, eure Technik herauszufinden, um tatsächlich öfters die Triple 20 zu treffen, beziehungsweise euer Ziel zu treffen. Diese Technik ist ganz, ganz essentiell. Diese Technik ist das Ergebnis, das ihr schon aus Video 1 und Video 2 jetzt erreichen könnt. Also wie ich schon gesagt habe, ihr müsst vor dem Wurf wissen, wie muss mein Wurf aussehen, damit ich das Ziel erreiche. Vorher muss natürlich passiert sein, dass wenn ich das Ziel getroffen habe, Triple 20 oder was auch immer, wenn ich das getroffen habe, muss ich mir merken, was habe ich gerade gemacht, wie war ich konzentriert, was hat mein Kopf gemacht, wie war die Armbewegung, worauf habe ich geachtet, wie stand ich. Das muss dann schon vorher passiert sein. So entwickelt ihr eure Technik. Und vielleicht funktioniert es nicht beim ersten Mal, vielleicht funktioniert es nicht beim dritten Mal, vielleicht auch nicht beim 10. Mal. Aber irgendwann habt ihr den Dreh raus, wie ihr gerade die Triple 20 getroffen habt oder wie ihr gerade die Triple 19 getroffen habt. Und diese Situation gehört es jetzt nachzustellen und wieder zu probieren. Und indem ihr das wieder und wieder probiert, werdet ihr merken, da ist der Schlüssel. Ich muss noch ein Stückchen höher mit dem Arm, ich muss noch ein bisschen tiefer mit dem Arm, ich muss ein bisschen früher loslassen. Vielleicht muss ich schneller werfen. Das ist wieder dieser Analyseprozess. Und das kann ganz viel helfen. Also jetzt Video 1, 2 und 3 verpackt in ein Training. Das heißt, ich fange an, ich finde meinen Stand, ich finde meine Wurfbewegung
und dann die Technik mit dem Feingefühl, mit der notwendigen Kraft, genau das zu machen, genau das zu finden, das Ziel zu treffen. Das kommt jetzt alles zusammen. Und dann müsste es eigentlich funktionieren. Dann müsstet ihr treffen, wenn ihr die Technik habt, wenn ihr tatsächlich die Technik gefunden habt, um ein Ziel dauerhaft zu treffen, dann funktioniert es oft auch auf den anderen Feldern. Ich glaube, das habe ich schon gesagt vorhin, ich bin mir nicht sicher. Ich mache immer ungeschnittene Videos, weil ich das für persönlicher halte, weil ich es für besser halte, anstatt es immer so zu bearbeiten, dass es perfekt rüberkommt. Ja, das dazu. Es gibt auch, ich habe euch ja, ich war ja auf diesem Splitscore-Turnier und auf diesem Steel Dart Splitscore-Turnier und die haben das tatsächlich anders gespielt. Deren Reihenfolge war nämlich nicht die wie beim E-Dart. Es fing an mit der 20, dann kam das Triple, also ein Triple-Treffen, dann kam die 19, dann kam ein Doppeltreffen, dann kam die 18, dann kam ein rotes Feldtreffen auf Doppel oder Triple, dann kam die 17, dann kam ein grünes Feldtreffen, dann kam die 16, dann kam das Center Bull, das Bullseye, also das rote, das innere, nicht das Ganze. Nee, Quatsch. Nein. Dann kam 3 Farbentreffen. Also entweder schwarz, weiß, grün, schwarz, weiß, rot. Also immer 3 verschiedene Farben zu treffen. Dann kam die 15, dann kam das Bullseye und dann kam noch die 14 zum Schluss. Das war interessant. Ich war ein bisschen nicht überfordert, aber auch überrascht, denn ich bin gar nicht so ein Bullseye-Spieler. Beim Steel-Dart benutzt man es, wer das Spiel anfängt. Beim E-Dart ist es bloß so, wer näher dran ist, fängt im 3. Spiel an. Deswegen war nie so wirklich ein Ding, das ich trainiert habe. Aber ich war überrascht, wie oft ich das Bullseye tatsächlich getroffen habe. Ich glaube, von meinen 8 Spielen habe ich es 6 Mal getroffen. 5 oder 6 Mal getroffen. Das war schon ein gutes Ergebnis. Dafür, dass ich es eigentlich nie direkt trainiert habe. Und das zeigt auch wieder, wenn ihr die Genauigkeit und die Technik auf einem Feld habt, dann ist es gar nicht so schwer, es auf andere zu übertragen. Ihr müsst euch nur bewusst sein, wie ihr Kraft und Richtung einsetzt. Die Richtung bleibt natürlich gleich, aber diese Strecke hier ist übersetzt ja auch ein Kraftverlust beim Werfen. Ihr könnt auch, da gibt es natürlich 2 Wege, es zu treffen. Geht mit dem Arm runter oder ihr bleibt mit dem Arm gleich und benutzt weniger Kraft. Das heißt, das zeigt auch wieder, dass es verschiedene Wege gibt. Aber es zeigt auch, dass es an euch liegt, dass es persönliche Einschätzungen sind. Dass es Dart ein sehr persönlicher Sport ist auch. Ihr müsst einen eigenen Stand finden, ihr müsst alleine trainieren, ihr müsst eigene Wege finden. Das hängt alles miteinander zusammen. Und ich glaube, ich habe mehr erzählt und geredet, als jetzt vielleicht tatsächlich von euch gedacht wurde. Ihr habt bestimmt erwartet, dass ich mehr tatsächlich über Training rede, dass ich mehr Spiele nenne, dass ich mehr zum Treffen sage. Aber ich habe mich auf das Video vorbereitet und ich wusste auch, das wird wahrscheinlich länger als die anderen. Und habe gemerkt, wie eng verzahnt das jetzt tatsächlich alles wird. Und das alles miteinander zusammenspielt und es falsch wäre, zu viel zu sagen als zu wenig. Deswegen bleibe ich hier erstmal vorsichtig und rede auch einfach erstmal darüber. Findet auch so ein bisschen Dialog mehr statt. Ja? Also wenn auf dieses Video wirklich mehr Kommentare kämen,
wäre ich wirklich sehr froh darum, um auch so eine Einschätzung zu finden, um die nächsten besser zu machen. Ich bin jetzt schon auf Querformat eingegangen, ich wollte was zum Trainingsplan gesagt. Ähm, also ihr bekommt auf jeden Fall eine Antwort, egal was ihr wollt. Ich werde auch im nächsten Video was zur Ausrüstung sagen. Meine Ausrüstung ist nicht besonders groß. Ich habe hier meine Darts und das war's eigentlich. Aber ich glaube, es gibt ganz viel dazu zu sagen. Und vielleicht finde ich auch den einen oder anderen, der einen größeren Beitrag dazu machen kann. Den kann ich auch veröffentlichen, den kann ich auch vorlesen, meinetwegen. Ich glaube, das ist eine Schiene, da wird ganz viel Erfahrung auch von euch verlangt. Ihr wollt natürlich auch viel mehr wissen, was gut ist und was schlecht ist. Womit ihr vielleicht gute Erfahrungen gemacht habt, schlechte Erfahrungen, benutzt ihr richtige Steel-Dartspitzen oder Reflex Points. Was für Flights benutzt ihr? Gewellte, genoppte oder normale, glatte? Da gibt es auch ganz Unterschiede. Da habe ich auch meinen Favoriten auf jeden Fall. Wie schwer sind eure Barrels? Habe ich auch schon diesen Post reingebracht auf Instagram. Und ja, ihr seid auf jeden Fall auch herzlich eingeladen, mir in Instagram Nachrichten zu schreiben. Das haben schon 2, 3 Leute gemacht. Seid ihr herzlich zu eingeladen. Ich helfe euch dann auch, sobald ich kann. Wenn ich Zeit habe, werde ich mich auf jeden Fall melden. Und ich hoffe, das hat euch heute ganz viel gebracht. Ich schlage euch auch vor, alle 3 Videos nochmal zusammenzuschauen, um das zu sehen, was ich angesprochen habe heute. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann wünsche ich euch viel Erfolg im Training, dass ihr das packt. Und gut Darts bis dahin. Und dann werde ich im nächsten Video dann auch mal mehr auf euch eingehen. Bis dann.